dritten Gang fest. Hat ein Rad verloren. vor dir. Du bist jetzt Dritter. Oi, Salvadori. Hängt im dritten Gang fest. High efficiency motor. Steht an der Box bereit. Ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Nicht anhalten. Jo Bonnier hat das Rennen gewonnen. Ron Flockhart wurde Zweiter.